Herzlich willkommen, hier ist dieser Paar mit dem Thema Mit Steam Skin Manager das Aussehen des Steam Clients unter Linux verändern Der Steam Skin Manager ist ein Tool, das entwickelt wurde, damit du das Aussehen von Steam für Linux mit nur einem Klick verändern kannst. Die Anwendung bringt per Standard vier sogenannte Skins mit sich. Außerdem ist das Hinzufügen weiterer Skins einfach. Die Installation verläuft wie folgt. Wer Ubuntu oder ein darauf basierendes System wie z.B. Linux Mint verwendet, kann den Steam Skin Manager über ein PPA installieren. Der Dreisprung dafür ist bekannt. Man gibt ein SUDO at-apt-repository ppa.nilari-mogard-web-update Dann nächster Schritt SUDO at-apt-get-update Und zum Schluss gibt man nur noch ein SUDO, Leerzeichen apt-get-install, Leerzeichen steam-skin-manager, um den Manager zu installieren. Weiterhin erlaubt es der Steam Skin Manager, dass man die vom System bereitgestellten Fensterränder verwendet. Steam Skin Manager benutzen Da ist keine Raketenwissenschaft dahinter. Einfach Steam schließen, falls offen und den Steam Skin Manager aufrufen. Und zwar unter Menü spiele Steam Skin Manager. Danach wählst du eines der eingebauten Themes und klickst auf Anwenden. Zum Beispiel hier Steam Skin Blue Einfach auswählen und auf Anwenden klicken. Wer ein eigenes Theme entwickeln möchte, findet auf der Projektseite zu Steam Skin Manager weitere Informationen unter Developer. Hat man seine Einstellungen entsprechend getroffen, kann man Steam über den Steam Skin Manager starten. Dafür klickst du links oben auf das blaue Steam Symbol und zwar hier. Ob die Themes nun eine Verbesserung gegenüber dem Original sind oder nicht, ist Geschmackssache. Auf jeden Fall ist Potenzial vorhanden. Der Kreativität für weitere und eigene Skins sind keine Grenzen gesetzt. An den Spielen selbst ändert sich natürlich nichts. Man kann es ja mal ausprobieren. Der Download ist unter 5 MB groß. Aus der Kommandozeile Erstmal Steam beenden Du kannst natürlich auch eigene Launcher erstellen und den Steam Skin Manager benutzen, sobald du die Einstellungen vorgenommen hast. Startet der nachfolgende Befehl das entsprechende Theme inklusive nativer Fensterdekoration. Und zwar mittels Kommando Steam minus Skin minus Manager minus minus Run minus With minus Decorations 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 Minus Minus Nome minus GUI Und Enter Das war unser Power von oben Screencast. Ciao und viel Glück! Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Von der Kommung rein Vielen Dank.